Bonjour, aujourd'hui Xundheim vous accueille en l'église Saint-Denis de Gerstheim, une église qui a été entièrement ravagée par un incendie il y a 3 ans et qui est maintenant totalement rénovée grâce au travail de nombreux artistes et artisans. Nous découvrirons notamment les mosaïques de Gérard Brandt et nous plongerons la tête dans les étoiles grâce au travail de notre invitée, l'artiste Sylvie Lander. Alors restez avec nous, Xundheim c'est tout de suite, c'est parti. Salut zusammen, herzlich willkommen. Ja, wir sind in Gersten heute, und zwar in der katholischen Kirche, Église Saint-Denis. Wir sind mit der Sylvie Lander, denn sie hat die ganzen Kirchenfenster, die Vitraux, die man hier sehen kann, die ganz modern sind, hat sie uns gedenkt und natürlich auch Marlon gemalt. Die Kirche hat ja etwas Sonderbares. Am November 2011 ist sie abgebrannt. In so kurzer Zeit wieder total neu aufgebaut mit diesen nagelneuen Kirchenfenstern. Am Ende der Sendung treffen wir auch den Gérard Brandt. Er hat die Mosaiken gemacht, die zu sehen sind in dieser Kirche auf eine ganz besondere Art. Das sehen wir mit dem Merve. Zuerst aber, Sylvie, du hast ja in deinem Leben immer eine besondere Leidenschaft gehabt für die Engel und für den Himmel. Wo kommt eigentlich die Leidenschaft für die Engel her? Von den Engeln, das hat schon vor 20 Jahren angefangen. Und ja, das ist etwas ganz Besonderes gewesen. Immer das Licht suchen, die besonderen Bewohner, die im Himmel sind. Da sind die Engel immer, ja, wie lange habe ich sie gemalt? So 20. 87 ungefähr, nicht? Ja, so 15 Jahre. Und dann so langsam von dem Himmel habe ich gesucht, was hinter diesen Flegel sind. Und dann bin ich so in den Himmel hingegangen und habe ich so auch jetzt so schon 10 Jahre über den Himmel verschiedene Motive gemalt, mit Sternen. Das sind die Stellaires, das sind die Outre-Ciel. Da wird man auch können sehen, die Gemälde, wie noch in der Kirche sind, so wie in Orschwiller, ist eine große Decke von 30 Quadratmeter mit Gold und in Saint-Maurice, in Straßburg und Saint-Pierre-le-Jeune kann man auch Gemälde sehen. Also das sind Gemälde, die in der Kirche sind, aber du tust ja auch Ausstellen. Wir haben vor ein paar Monaten mal eine Ausstellung gezeigt, die in Ilkirch stattgefunden hat. Natürlich bist du die Person gewesen, die in das Projekt hat man einstehen hier in Gersten. Und wie es zu dem Projekt gekommen ist, das sehen wir im Laufe unserer Sendung. Zuerst aber Madame Blanche und Monsieur Schwarz. Madame Blanche ist nicht da, ich glaube, die steckt noch im Himmel. Also, Monsieur Schwarz. Ah, Monsieur Schleumeyer, Sie können mir vielleicht helfen? Ja, ich bin noch nicht dran, ha? Ich komme erst später. Was ist denn los, sind Sie allein heute? Ah, nee, allein even nicht. Ich warte auf Madame Blanche. Ah, bon? Ja, das ist schon gut. Ich hab mir jetzt direkt Gedanken gemacht. Sie sind so geschlafen drin. Ah, geschlafen nicht. Aber ich hätt's du wie bestellt und nicht abgeholt. Was verstehen Sie jetzt genau unter bestellt und nicht abgeholt? Kennen Sie den Ausdruck nicht? Bestellt und nicht abgeholt? Doch, den kenne ich gut, aber ich finde, der ist nicht unbedingt in Ihrem Fall angepasst. Ah, doch, der ist genau angepasst. Bestellt und nicht abgeholt. Nein, ich glaub nicht. Der bestellt und nicht abgeholt, nein. Nein, das ich jetzt nicht sagen, Monsieur Schwarz. Ah, doch, bestellt und nicht abgeholt. Nein, wirklich nicht. Ah, warum wollen Sie jetzt nicht, dass ich Schluss sitze, wie bestellt und nicht abgeholt? Mit dem besten Willen nicht. Für das sagen zu können, müssen Sie 2 Konditionen ausfüllen. Ah, was denn für 2 Konditionen? Bestellt und nicht abgeholt. 2 Konditionen bestellt und nicht abgeholt. Aber das bin ich, bestellt und nicht abgeholt. Nein, das sind Sie nicht. Doch, das bin ich, bestellt und nicht abgeholt. Sind Sie eben nicht. Sie sind zwar nicht abgeholt, aber das will nicht beweisen, dass Sie bestellt sind. Sie sind vielleicht auch nicht bestellt. Also sind Sie in dem Fall nicht bestellt und nicht abgeholt. Nicht bestellt und nicht abgeholt, das ist natürlich schon einmal eine sonderbare Situation. Wir sind abgeholt hier in Gersten, wir sind mit der Sylvie Lander. Es geht um die Kirche, die neu aufgebaut worden ist, in diesen
ganz kurzen Monaten mit diesen wunderbaren kirchlichen Fenstern, wo sie natürlich ausgedenkt hat, gezeichnet hat und auch gemacht hat oder machen hat lassen. Das sehen wir alles im Laufe unserer Sendung. Zuerst aber, Sylvie Lander, wir haben vorher vom Himmel geredet, von den Sternen. Ja. Ist eine Kirche eine Weihe zum Himmel oder ist der Himmel der Weihe zu der Kirche? Für manche Leute ist vielleicht eine Kirche eine Weihe zum Himmel. Aber für mich ist es dieser Ort, wo ich Licht kann erwähnen. Ist es immer ein bisschen ein besonderer Ort, so anzufassen, wenn man weiss, es kommt in die Kirche? Ah, sowieso, man kann es nicht machen, so wie wenn es auswendig wird. Oder ich habe doch eine spirituelle Weihe in meiner Malerei. Und das, was die darstellen, ja. Die Engel, die Sterne und das Licht, das ist omnipräsent in meiner Arbeit. Aber jedes Mal schaue ich, dass ich es anders vorstelle. Ja. Und das ist jetzt das erste Mal, wie ich Fenster, Glasmalerei habe machen können. Das ist dann wieder ganz was anderes, was ich bis jetzt gemacht habe. Eine wichtige Etappe in meiner Arbeit. Ich bin jetzt schon an neue Projekte zu denken, wie in Glas sind. Das hat mir ganz näher Wege aufgemacht. Und noch die ersten Fenster kann man in mich selber sehen. Und jetzt wird ich wieder mehr in Form. Und die sieht man natürlich da auch. Wir sitzen im Da, so wie zu Nacht. Das alles ist natürlich noch in unserem Thema heute. Zuerst aber unsere Leçon d'Alsacien mit dem Mamsell. Mamsell erhört Lieder. Wie geht's weiter, Mamsell, Mamsell? Erhört Lieder, will aber nicht wissen, wo die Kirche ist. Il entend sonner les cloches, mais il ne veut pas savoir où est l'église. On ne reproche pas à cette personne de ne pas vouloir aller à l'église, mais d'être avisé d'une chose et de s'obstiner à l'ignorer. Le manque d'assiduité dans la fréquentation se sanctionnera par un « Erhet Kirchter net ingerent ». Il n'a pas enfoncé la porte de l'église. On a beau savoir que « Skerishken mortke Christ », que d'aller à l'église ne fait pas un chrétien, avoir drüsse blieb schon gar nicht, mais rester dehors encore moins. Mais ménageons les susceptibilités et respectons l'ordre des choses en laissant l'église au village. De versorgen dass Kirche im Dorf blieb. Faire le tour du village avec l'église, mit der Kirche ums Dorf gehen, revient à chercher midi à 14h. Sachez enfin pour finir, wenn der Herrgott a Kirche peut de Teufel à Kapelle de Neve. Quand Dieu bâtit une église, le diable érige une chapelle à côté. Des vers ferit lieve. Merci fürs Zuhören. À la semaine prochaine. Bis zum nächsten Mal, Mamsell, Mamsell, für eine weitere Leçon d'Alsacien. Wir sind in Gersten heute, Église Saint-Denis, die katholische Kirche von Gersten, die vor ein paar Jahren abgebrannt ist, wieder ganz neu aufgebaut worden ist. Unsere Ehrengast Sylvie Lander ist die Künstlerin, die ganzen Kirchenfenster gemalt hat und natürlich auch machen hat lassen. Die Thematik von diesen Vitraux, von diesen Fenstern, Sylvie, das ist ja die Auferstehung. Das passt natürlich klar zu der Kirche, die selber auferstanden ist. Und ich habe das ganze Ensemble Meerlicht genannt, die 29 Fenster. Aber die Freude, enfin la demande vom Conseil de Fabrique, das ist die Resurrektion gewesen. Und von der Kommission d'Art Sacré ist Element de la Liturgie auch, figurieren, ja. Und dann ich, wie immer das Licht sonst, habe so nachgedacht, was ist Resurrektion? Ich habe noch nie eine Resurrektion gesehen, niemand hat eine Resurrektion gesehen. Und jetzt im 21. Jahrhundert noch eine Resurrektion mal. Dann habe ich an den Christus von der Resurrektion vom Isenheim-Altar gesehen, vom Grünewald. Das stärkste Bild von einer Auferstehung im Elsass ist ja das vom Grünewald. Und man kann ja nicht neben gehen. Das kann man nicht vergessen. Aber was so exzeptionell ist, dass er in dem Kreis ist. Und er ist so contemporain, ist so zeitgenössisch noch. Aber
der Korpus, der geht weg. Und da habe ich das vorstellen im Chor von der Kirche. Und was auch speziell ist, sind die 3 großen Fenster, aber mit einer Figur. Die erwähnen wir gleich. Zuerst unsere kleine Kaktus mit dem Hervé. Hervé. Christian, bravo. Voilà une émission qui prend de la hauteur, car le moins que l'on puisse dire, c'est que Sylvie Lander a la tête dans les étoiles. Les stellaires, les outre-ciels, les disques du monde, le manteau céleste, les titres de ses œuvres nous laissent penser que Sylvie Lander ne souhaite pas vraiment avoir les pieds sur la Terre lorsqu'il s'agit de son art. Sylvie nous embarque dans des voyages interstellaires. À force de vouloir décrire le ciel, pas étonnant que l'un des lieux de prédilection de ses expositions soit l'église. Sylvie a peint 365 anges. J'ai bien cherché, ni vous ni moi, Christian, ne sommes dans la galerie de portraits. Notre invitée décrit les anges et le ciel. On finirait presque par croire qu'elle a rencontré Dieu. Ou alors, elle est fan d'Elisabeth Tessier et souhaite nous refaire les cartes d'astrologie. Et moi, j'aime ça. Imaginez-vous avec votre thème astral grandeur nature sur le mur du salon peint par Sylvie Lander où toutes les étoiles seraient des feuilles d'or. Ce serait la classe. Ja, das kann man sich eventuell auch noch vorstellen, aber ich weiß nicht, ob ich mir das leisten kann. Das ist natürlich eine andere Frage. Wir sind wieder Sylvie Lander, wir sind hier in Gersten, in der wunderbaren Kirche, die neu auferstanden ist, sozusagen, in den letzten Jahren mit den Fenstern, die sie gemalt hat. Das Licht steht immer im Hintergrund. Wenn man drinnen ist, kommt das Licht von uns rein und natürlich strahlt durch die Fenster. Die Freude ist, wenn man draußen ist. Und das ist ja das Wunderbare, wenn man die Fenster von draußen sieht, bei da sieht man sozusagen nichts. Das heißt, sie existieren sozusagen. Sie sind blind, das ist es auch nicht. Und sie existieren natürlich und kommen wunderbar zur Geltung in der Nacht. Ja, aber was ich entdeckt habe, ja, ist den Winter. Da war 4-5 Uhr, wie sie das Licht angemacht haben. Ganz, ganz volles Licht in der Kirche. Und da sind wir nüs. Und dann haben wir die ganzen Fenster gesehen. Das war richtig magisch. Wie Lichtkosten. Ein kurzes Wort gerade über die Technik, denn es sind ja keine Vitraux wie gewöhnlich mit Blei, wo ausgeschnitten sind. Es ist ein Fenster gemalt und es sind verschiedene Schichten. Ja, es sind verschiedene Glasschichten. Es sind 3. Es ist gemacht so wie Glastechnik. Es ist ein Maß. Und dann habe ich 4 Glas dazwischen und auf jedem Glas ein paar Mal gemalt. Mit 4 Nissen, so wie der Grünwald auch gemalt haben. Und sind die Superposition von den verschiedenen Jus de Couleur, diese Farben, diese 4 Nissen, wie dann diese Vibration gehen. Ich weiß nicht, ob Madame Blanche die Strahlungen hier gefunden hat oder miterlebt hat. Auf jeden Fall haben wir sie wieder gefunden. Madame Blanche und Monsieur Schwarz. Monsieur Schwarz? Jetzt hätte ich fast gemeint, ich wäre zu spät. Ach so, ein Tuppe. Wieso haben Sie das gemeint? Sie brauchen es nicht gemeint zu haben. Sie sind's. Zu spät? Ich? Ah ja, Sie. Ich hab die ganze Zeit auf Sie gewartet. Welche Zeit haben Sie auf mich gewartet? Ah, die ganze Zeit, wo Sie nicht gekommen sind. Ich bin ja gekommen. Ah, jetzt sind Sie gekommen, aber vorher nicht. Vorher, wenn nicht, vorher. Ah, vorher, wo Sie nicht da sind. Wenn ich nicht da bin, ist ja egal. Hauptsache, ich bin jetzt da. Ach so, ist schlicht. Da kann jeder kommen und sagen, ich bin jetzt da. Ich bin aber jetzt da. Ah, jetzt schon, aber jetzt ist es zu spät. Es ist nicht zu spät. Wenn er warten hätte müssen, hätte er so etwas nicht sagen. Das wissen ihr nicht, ob ich warten hab müssen oder nicht. Wo hätte Sie denn warten müssen? Auf der anderen Seite. Welche andere Seite? Auf der anderen Seite von der Brücke. Von welcher Brücke reden Sie dann? Le pont de l'Ascension. J'ai dû attendre de l'autre côté du pont de l'Ascension. Il y avait tellement de trafic sur ce pont, alors ne vous plaignez pas. J'ai failli faire un détour jusqu'au pont de la Pentecôte. Ja, Pfingsten ist nächste Woche. Pfingsten ist natürlich das Licht und das Licht steht ja im Mittelpunkt von unserer Sendung, von der Kirche und von ihrem Werk Sylvie Lander. Himmel ist ja ein Grundthema von deiner Arbeit schon seit immer. Verliert man sich nicht im Himmel, wenn man als Kind dann nur vom... Enfin, ich bin noch da. Bis jetzt habe ich mich noch nicht verloren.
Nein, ich denke, im 20. Jahrhundert und schon von der Lumière ab und dann im 19. Jahrhundert haben sie der Himmel abgefolgert. Sie sind früher im Mittelalter und schon wieder in allen Zivilisationen ist immer der Himmel verfolgert gewesen. Und jetzt, ich habe sie wieder suchen, diese neuen Figuren. Aber vielleicht haben sie kein Gesicht mehr, wie Engel oder Fleil oder so, aber mehr als Energie. Aber ich denke, im Universum ist eine Kraft und die soll sich zu darstellen. Ja. Ja. Die Kraft vom Universum, die muss irgendwie in deiner Kunst existieren. Und wie der Paul Klee sagt, so Unsichtbares sichtbar machen. Ja. Die SNCF hat auch manches Unsichtbares sichtbar gemacht. Sie haben einen J-Wagon gekauft für ihre TER, aber sie sind in gut 20 cm zu breit. Schleumeier. Monsieur Schleumeier, diese Bahn schlägt wahrscheinlich bald wieder auf. Ah bon, warum brauchst du Geld? Hallo, Sie haben doch Ihre neue TER zu groß Böjelun. Wieso zu groß? Sie haben so und so viel TER Böjelun für ganz Frankreich. Und die werden ein bisschen breiter wie vorher. Breiter? Wo? Ah, die Waggon. Im Gesamten sind sie ein bisschen breiter. Nicht Räder? Nein, nicht Räder. Oben drüber die Kabine sozusagen. Na, ist gut. Also fahren können sie trotzdem. Ja, fahren können sie schon. Aber das Problem stellt sich im Bahnhof. Warum im Bahnhof? Sie stoßen am Bahnsteig an. Ah, sie stoßen auf den Sidan. So bald, wie sie in den Bahnhof kommen. Ja, das ist ambetant. Nur müssen sie halt vom Bahnhof draussen bleiben. Ja, das geht doch nicht. Warum nicht? Sie sollen vorher halten und Leute stehen lassen. Stellen Sie sich das vor? Man kann doch auch ein paar Meter zu Fuß machen, für bis in den Gar kommen. Vielleicht. Aber Sie können wegen dem trotzdem nicht durch den Bahnhof fahren, für weiter zu kommen. Also müssen Sie die ganze Bahnsteig abholen. Abholen? Das gibt mir jetzt Hesch. 50 Millionen. Oder dann, sie nehmen meine Idee und leihen die Schiene um die Gare rum, für die Gare zu umfahren. Impossible n'est pas français. Ja, impossible n'est pas français, aber irgendwie müssen die Weihen die Zig jetzt trotzdem in ihren Bahnhof hinfahren können. Wir sind in Gerstheim. Ihre Kunst, Sylvie Lander, ist ja mit dem Himmel verbunden, mit den Sternen verbunden. Die Thematiken haben wir schon alle angeredet, aber Kunst ist auch irgendwie eine Technik und es sind Materien. Mit was schaffst du? Welche sind deine Techniken, die du gerne verwendest? Ich habe viel Ölgemälde gemacht, aber nicht klassisch. Ich male auch gerne auf dem Boden. Große Formate und sehr liquid. Sind Firnisse, auch wie ich selbst koche, wie ich selbst mache, auf einem kleinen Réchaud, das Äpfel und so. Und ich wollte ein Gemälde wie matt aussieht. Und wie die Himmel, die Outre Ciel gemalt habe, habe ich den Fond gemacht, selber gemalt und dann noch einmal mit meinen Firnissen, mit meinen 7, 8 Kuschen Firnissen. Und dann sind die Blöcke aufgestanden mit dem Schwarzen und dann für Send eine Tusche von Sylvie Lander ist Gold, das Blattgold. Das sind schon bei den Engeln gesehen und dann sind die Tausende von Punkten, von Goldpunkten, wie ich schon gemalt habe. Ja. Denn die Schwierigkeit ist ja, dein Interesse geht für Energie, für Kraft, für etwas, wo eigentlich abstrakt ist. Ja. Aber Kunst ist ja vor allem etwas absolut nicht Abstraktes. Das heißt, es geht auf Gegenstände, es sind Materien, die verwendet werden und die müssen wir dann so umwenden, dass sie natürlich etwas Abstraktes zeigen können. Und wie soll ich sagen, ist das kompliziert? Oder denn man sieht auch, dass du Plaisir hast, so etwas zu machen. Das ist ein Metier auch. Ich habe Art Deco gemacht, da bin ich vielleicht noch von den Letzten, die noch richtig malen haben gelernt, mit dem Camille Klaus, mit dem Gérard Aug, ich habe auch mit dem Sarkis geschafft. Und dann habe ich selber meine Technik aufgebaut, für dass es eine Adäquation ist, für was ich denke und was ich herstellen will.
Und das ist schon eine ganze Arbeit. Ich habe für die Utressiel zu machen, habe ich 2 Jahre gebraucht, für die Technik zu herschaffen. Es fällt Aber also nicht vom Himmel runter. Es fällt nicht vom Himmel runter, nein. Und es ist ein Metier. Ja? Ein Künstler muss auch das Berufliche und das Handwerk Ja. von der Kunst, Ja. das gehört natürlich auch dazu. Das führt uns jetzt zum anderen Künstler, der in dieser Kirche interveniert ist, nämlich der Gérard Brand. Er ist ein Mosaist, er ist ein Auvernais. Er hat die Mosaik, die auch in der Kirche erschienen, erstens einmal hergestellt, aber es ist natürlich nur ein Teil von seiner Arbeit. Das andere Teil entdecken wir miteinander mit dem Hervé in seinem Atelier in Auvernais. Christian, je suis au cœur de l'atelier de Gérard Brand qui a réalisé les mosaïques qui sont autour de vous. Gérard Brand, comment en êtes-vous arrivé à travailler pour l'église Saint-Denis de Gerstheim? Je suis arrivé tout à fait par hasard. Un matin, j'ai ouvert le journal et j'ai vu que l'église de Gerstheim a brûlé. Tout de suite, ça fait tilt. J'ai pensé au thème, à la démarche et à faire quelque chose pour cette église. Donc vous êtes venu proposer un produit clé en main, en fait, des œuvres clés en main. Tout à fait clé en main. Je le voyais dans les 10 minutes, un quart d'heure qui ont suivi. Je voyais ce projet entièrement bouclé, entièrement terminé et en couleur. Alors, est-ce que de travailler pour une église avec le message de Dieu à l'intérieur, est-ce que ça change quelque chose dans votre travail? En général, je ne fais pas de différence dans mon travail si je travaille pour une église ou pour un particulier parce que le travail pour moi est tellement sacré. Je suis issu d'une famille d'artisans. On a tellement souvent parlé du travail, comment il fallait le faire, dans quelle ambiance, dans quelle foi, avec quel outil, etc. Donc j'ai été baigné dans cette ambiance de travail bien fait. Mais ça veut dire que vous aviez une croyance à la base? Est-ce que pour travailler dans une église, il faut croire en Dieu, par exemple, tout simplement? Pas forcément, vous n'êtes pas obligé de croire en Dieu pour travailler dans une église, mais je crois que la foi, au niveau du travail, n'a rien à voir avec l'église. Mais pour Gerstheim et pour cette église, effectivement, j'ai fait le lien entre la foi et le travail religieux. Alors pour beaucoup de monde, la mosaïque, c'est un puzzle de cailloux ou de pierres. Et quand on découvre votre travail, on découvre quelque chose de totalement différent. C'est presque des sculptures, votre travail. Je fais beaucoup de sculptures et j'ai orienté ma démarche vers la sculpture, vers la ronde bosse. Vous partez toujours d'un objet original. Faites un peu de la mise en scène, de la scénographie autour d'un objet. J'essaie de raconter une histoire, mon histoire, et j'essaie de la partager avec le public. Voilà, en tous les cas, si vous vous intéressez aux histoires de Gérard Brand, sachez que ces mosaïques seront exposées exceptionnellement à l'église de Gerstheim, en l'église Saint-Denis, et ce sera à Noël prochain. Alors notez-le bien. Das ist in Auvernais, wir sind zurück in Gerst. Aber jetzt gehen wir gleich wieder fort, und zwar auf Chartres, denn Sylvie Lander, unsere Ehrengastin, ist ja auch eine Künstlerin, die ausstellt ein bisschen überall. Und die nächste Ausstellung, wichtig, große Ausstellung, ist in Chartres im Centre International du Vitrail. Und da geht es natürlich um die Fenster. Ja, die werden aber jetzt nicht abgemontiert und dort ausgestellt. Nein, nicht abgemontiert, aber wir haben 2 gemacht auf diesem Muster. Aha. Ja, wir haben den Engel gemacht vom Engelkonzert und dann ein Muster auch von den Fenstern, wie oben sind. Dann sind so wie so Diptyque und da haben wir auch ein großer Outre-Ciel, puisque la thématique c'est le peintre et le vitrail. Und da sind wir 20 Künstler, die Realisationen in ganz Frankreich gemacht haben. Und Gerst ist jetzt auch dabei. Ja, das ist natürlich sehr interessant, dass die Geschichte weitergeht eigentlich. Ja. Und dass das vielleicht andere Künstler auch inspiriert. Auf jeden Fall ist es wichtig, dass die Künstler, die sich für Fensterkunst interessieren, das sehen, in dem Ort, wo die alle zusammenkommen. Ja, und was gemacht ist, auch noch ein Fenster. Weil jetzt macht man viel neue Techniken. Man ist nicht mehr so im traditionellen Mikro mit Blei und Glas. Und ich habe mit einer Firma geschafft, DRX Glass Studio, und die haben diese neue Technik. Sie können sie machen und auch schnell.
Und das ist ja wichtig. Und das ist wichtig gewesen für Gerste. Ja. Ja. Wir haben bloß 7 Monate gehabt, für 29 Fenster zu malen. Das ist sehr wenig. Das ist eine Leistung. Ja. Weil das heisst, dass du in Zukunft wahrscheinlich, du hast vorher schon angedeutet, aber wahrscheinlich mehr auf dieser Technik arbeiten wirst und auch versuchen wirst, uns zu stellen, natürlich Bestellungen zu bekommen von eventuellen Kirchen. Ja, ich bin schon an der Etude von Glasobjekt zu machen, enfin Fensterglasobjekt zu machen. Und es gibt so verschiedene Techniken, man kann es gar nicht sich vorstellen, was es gibt. Und da bin ich wieder eingeladen bei einem anderen deutsches Glasstudio, Peters, und für auch neue Muster zu machen. Also Silvi, die Auferstehung hier von Gersten geht wieder in Zukunft mit anderen Währungen, die gegründet und kreiert werden. Wir treffen uns am nächsten Sonntag wieder. Merci für den Moment, den wir miteinander verbracht haben hier in Gersten. Wir treffen uns am nächsten Sonntag wieder für eine weitere Sendung. Alles Gute bis dahin. Am Freitag ein Rendezvous mit dem Félicien auf France Bleu Elsass für unseren nächsten Gast zu entdecken. Ein guter Salut zusammen.